Gott, Kölsche, Gottheit mit einem Buchstaben ist Jot und ja, also ich glaube schon, ich glaube an Gott, ganz klar. Ich glaube daran, dass da irgendwas ist, was wir nicht begreifen können und das ist auch gut so. Und ich glaube an das Staunen und ich finde, solange wir staunen, ist das der Beweis für Gott. Und das ist für mich auch das, was ich immer wieder auch in meine Musik einfließen lasse oder unbewusst auch einfließt.